habe auf die Kleidung gesprüht. Das war ein Riesenfehler. Also das ist Platz Nummer 7, hat mich negativ überrascht. Es geht nämlich um den Asura Oud. Es ist ein sehr, sehr intensiver Duft. Ich habe mit was anderem gerechnet und wurde von der Art des Duftes negativ überrascht. Von der Haltbarkeit habe ich, glaube ich, noch nie einen stärkeren Duft in der Hand gehalten. Kleine Geschichte dazu. Ich habe ein Review-Video zu diesem Duft hochgeladen und das war ein Riesenfehler, habe auf die Kleidung gesprüht. Der Duft war nach dem zweiten Waschgang sogar noch in der Basis, in dieser ledrigen Note, nicht angenehm, war der noch zu riechen. Also das ist Platz Nummer 7, hat mich negativ überrascht. Absolut nicht mein Duft. Oud, Maracuja und eben diese Ledernoten.